und auf den Teller angerichtet. Ich habe die Mousse schon ausgeleckt und ich muss sagen, als ich gerochen habe, dachte ich, oh Gott, das riecht eigenartig. Aber als ich jetzt gerade probiert habe, es schmeckt wirklich gut. Natürlich nicht wie normale Vanillemousse, ein bisschen anders, aber trotzdem total lecker. Ich würde dem 7,5 bis 8 von 10 Punkten geben, von der Konsistenz 10 von 10.